Hallo und willkommen zurück beim Let's Play von Pokémon Feuer Edition. Ja, leider keine Ahnung mehr gehabt, was durchgeht. Aber jetzt weiss ich's. Man muss, also der Stärkenstein muss man, glaube ich, drauf tun. So viel ich weiss. So. Es kommt nicht mal das Gleiche. Wieso? Also jedenfalls muss man da über. Dann hier rauf. Da sind wir nämlich noch nicht gewesen. Wow. So. Mal schauen, wie es mit unseren Pokémon aussieht. Ja, kann ich Dragonir mal führen. So. Hallo? Ah, so. Und ja, Kampf. Nur Auserwählte dürfen passieren. Ja, ich bin eigentlich auserwählt, du Typ. Du Typ mit Ass-Trainer Diego Kingler. What the fuck? Ah, Level 41, das geht noch. Dragonir! Donnerblitz! Yes! Töten! Töten! So. Der Keib ist einmal weg. Ah, Level 50. Nur noch 5 Level bis zum Dragoran. Simon! Braucht man nichts zu wechseln. Donnerblitz! Yes! So läuft's doch! Haha, wir sind so OP! 8 Level. Aber bei Liga wird es dann ganz anders aussehen. Boah. Quapuzzi! Jö. Jö. Ah. So, das Quapuzzi wäre auch ein richtiger Wassertrainer. Dragonir kann schön leveln. Tentoxa, du Typ hast keine Chance. Diego. Bäh, sieht ja grässlich aus. Nein. Donnerblitz! Los! Attacke! So. Verpiss dich, Alter. Ah, was zur Hölle? Nein. Wehe. Ah. Schon gemeint. Wieder vergiftet oder so ein Scheiß. So. Viel EP. Turtok. Turtok. So, wieder Donnerblitz hineinschmieren. Damit crazy. Oh, fuck off. Regen. Wow. Was zur Hölle? Es fängt an zu regnen. Es regnet weiter. Oh, der Türtok da. Hat echt viel überlebt. Da. Donnerblitz einfach so wegstecken. Ja, wobei, ist ja nicht Step vom Dragonir. Aber viel wow. Viel EP. Ich fasse es nicht! 1548 Geld. Schutz, oh, fuck off. Hallo. Gleich siehst du, wie gut du bist. Sehe ich das? Ja, ich glaube auch. Also nein. Gleich siehst du, wie gut ich bin. Hä? Ich bin. Egal. Flammenwurf. Ja, schönes Dragonir-Level. Hm. Was? Ja, Ultragaria. Ey, wenn das jetzt... Nein, das ist ja einfallslos von den Entwicklern. Oh. Ultragaria, Sarzenia, nein, was kommt echt noch? Jedenfalls noch ein Bisaflor. Ja, und rate jetzt einfach mal. So, weil Pokémon kennt man schon ein bisschen, wenn man es mal ein bisschen gespielt hätte. Level 51. Ja, Sarzenia ist ja klar gewesen. Caroline mit K. Sarzenia! Das finde ich so ein lustiges Pokémon. So, Sarzenia ist down. Parasek! So, Parasek. Was hat er im Schluss noch? Ah ja, das Bisaflor. Ein Parasek noch. Ah, das habe ich vergessen, das Pokémon. Das ist aber grässlich. Das habe ich, glaube ich, noch nie irgendwie gefangen, also trainiert. Was, Paras? Nicht mal das Bisaflor. Shut up! Ja, so. Schwächster Trainer ever. Verpiss dich, Alter. So. Ist er weg? Das darf doch nicht wahr sein. Grrr. Grrr. Oh. Oh. Mach hallo. Ja, ich sollte mal einen Top-Schutz dran schmieren. Top-Schutz! Yeah! Ja, beweg ne! Los, Rassaf! Stärke! Ja, und wie ihr seht, wir sind dort her, wo wir im letzten Part mit dem anderen Stärkenstein touren haben herkommen. Yay! So, jetzt Speed! So. Ihr habt hier das Klicken gehört. Jetzt kann man hier durch. Hallo, Fritzli. Auch Arsch kam hier vorbei! Ah. Und, oh, noch ein Doppelkampf, Epic. Sorry. Ein Doppelkampf, ein Doppelkampf. Simsala. Wir versuchen gemeinsam Champs zu werden. Ja, Doppelkampf. Prima Paar, Tyro und Lore. Nidoqueen und Nidoking. Klar. Hm. Los, Dragonir und Simsala. Dragonir, Eisstrahl. Und Simsala, Psychokinese. Ah, Simsala ist so OP. Zack. Geht weg, der Gegner. Ein bisschen EP kassiert. Haha, wir sind so OP. Los, Eisstrahl! Spüre die Macht. Boah, da. Nidoqueen hat... Oh. Ah, nein. Ja, Verteidigungswert ist halt nicht so der Hammer. Aber dafür Angriff umso mehr. Psystrahl und weg ist das Nidoqueen. Es läuft! Du, ich bin zufrieden mit unseren Viechern. Ein bisschen müde. Aber sonst geht's. Oh, aber... Punkt, Punkt, Punkt. Das ist ein Satz, du. Nächster Kampf. Hallo! Was? Hallo? Du kannst stolz auf dich sein, weil du dich so wacker auf der Siegerstraße geschlagen hast. Als Anerkennung deiner Leistung möchte ich dir einem deiner Pokémon Risikotackle beibringen. Wow! Ah. Meine blöde Maus hat gerade durchgetablet. Also, durchgedreht. Risikotackle. Nein. Jetzt Rassaf ein Prick-Attack. Dann würde ich es drum vergessen. Okay, es sind nur extrem geile Attacken. Verpiss die Risikotackle. Nein. Na was? Oh. So. Sorry, ein bisschen gespeedet, aber es hat mich gerade gestresst. Also, wir haben die Siegerstraße geschafft. Nach drei Parts, nach drei ermüdenden und anstrengenden Parts sind wir wieder an der epischen Musik hoffentlich gehört. Dum, oh, noch ein Rätsel da. Oh nein. Dum, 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 dum. Indigo Plateau. Das Pokémon Liga Hauptquartier ist die höchste Pokémon Autorität. Okay, das nochmal langsam. Dum, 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 dum. Wir sind im Indigo Plateau, im legendären Ort, wo Pokémon Liga von Kanto und Johto draufsteht. Und man sieht schon mal Augenbrauen-Typ. Hallo. Hey, warte, du Champion ins Spiel. In der Pokémon Liga trittst du gegen die Top 4 nacheinander an. Wenn du einen Kampf verlierst, musst du ganz von vorne beginnen. Das weiß ich schon. Hallo. Fette Frau. Willkommen im Pokémon Center, bla bla. Okay, ich nehme den bla. Mach. Ja, wir sind angekommen bei der Pokémon Liga. Und im nächsten Part geht's los mit der Pokémon Liga. Also, bis gleich. Tschüss, euer Simu 12. Adieu.